Bau die Skywiper Stunt Drohne und mach tolle Tricks! Wir zeigen dir jetzt, wie du die Skywiper Stunt Drohne zusammenbaust. Zuerst schließt du die Motorstecker an die Platine des Controllers an. Stecke die weißen Stecker auf die weißen Anschlüsse und die schwarzen auf die schwarzen. Befestige danach die obere Schutzhaube auf den Rahmen. Jetzt schließe auch den Stecker an. Danach befestige die Platine. Ziehe die Schrauben nicht zu fest, sonst kann das Plastik reißen. Schiebe die Motoren in das Motorgehäuse, damit die Zahnräder ineinander greifen. Prüfe jeden Motor, bevor du fortfährst. Verlege die Motorverkabelung sauber in die Mitte jedes Armes. Sorge dafür, dass die Kabel nicht knicken. Klicke jetzt auch die LEDs in die Arme. Aber achte darauf, die Lötverbindungen sind sehr empfindlich. Jetzt befestigen wir die Armschutzelemente. Es dürfen keine Kabel herausragen. Die grünen, krummen Schutzelemente sind für die Frontseite. Die roten Geraden sind für die Hinterseite. Befestige jetzt auch die untere Schutzhaube. Auch jetzt dürfen keine Kabel herausragen. Setze jetzt den Batteriekasten auf die Schutzhaube und befestige diesen mit sechs Schrauben. Die Rotorblattschutzelemente befestigst du, indem du die Stifte in die Löcher drückst. Setze jetzt die Rotorblätter auf A zu A und B zu B und befestige sie mit den Schrauben. Grün auf die Frontseite, schwarz auf die hintere Seite. Jetzt zeigen wir dir, wie du den Skywiper Stunt Drohnen Controller zusammenbaust. Zuerst befestige die Knöpfe. Drücke die Schutzelemente auf den linken und rechten Joystick. Drücke den Schalter auf den Schieber. Setze dann die Antenne ein und danach die Platine in das vordere Gehäuse mit den Löchern auf die Führung stifte. Schraube jetzt die Platine auf das Gehäuse. Befestige nun die Platine für den Stunt Knopf. Schließe den Netzstecker an das hintere Gehäuse an. Lege den Einsatz in den Batteriekasten. Montiere dann mit vier Schrauben das hintere und vordere Gehäuse zusammen. Lege die AAA Batterien in das Batteriefach und befestige die Klappe. Schließe jetzt die Thumbpads an. Guten Flug mit der Skywiper Stunt Drohne von Goliath.